Ey Kevin, gibt's noch mehr Promis mit eigenem Alkohol? Na klar, Drake hat unter anderem seinen eigenen Virginia Black Whisky. David Beckham hat seinen eigenen Hike Club Whisky. Danny DeVito hat seinen eigenen Limoncello, und zwar den Danny DeVito Limoncello. Heißt der wirklich so? Nee, er heißt Premium Limoncello bei Danny DeVito. Ludacris hat seinen eigenen Conjure Cognac. Und Nick Jonas hat seinen eigenen Villa One Tequila. Schreibt doch Danny in die Kommentare, welche Promispiritosen ihr am liebsten trinkt. Und lasst ein Abo da, um keine weiteren Videos mehr zu verpassen.